Hallo, wir sind die Heile Boys! Ja Leute, und wie ihr seht, wir sind wieder schwer am Schuften am Strand für unseren neuen Sommersong, der demnächst erscheint. Ja, ansonsten, wenn ihr mal eine Songidee habt, dann postet das einfach das Thema in die Kommentare, wir kümmern uns dann darüber. Ja, wir hatten ja schon mal in der Vergangenheit so einige Comments, zum Beispiel macht man einen Song über Euter oder sowas, aber wenn ihr mal eine richtig geile Idee habt, dann schreibt die doch einfach rein und vielleicht können wir was draus machen. Also, bis dahin!